Warum hat noch nie jemand von Terra Nova gehört? Im Gegensatz zu anderen Kolonien in Südbrasilien ist diese deutsche Kolonie leider in Vergessenheit geraten. Wer sind die Menschen hier? Eigentlich sind wir nicht von hier, ne? Aber wir sind hier. Wer von deinen Geschwistern ist aus Deutschland gekommen? Gar keiner. Sind alle hier geboren? Wir sind alle hier geboren. Ah, okay. Alle. Und wie sind Sie hier aufgewachsen? Jeder sprach seinen Dialekt. Ah ja. Und dann mussten sie natürlich sich einigen und sagen, wir sprechen jetzt Hochdeutsch, damit jeder hier sich versteht. Das muss ich können, fertig, muss das gehen. Ne? Und dann hat man das auch getan. Weil in den 40er Jahren ab 38 kam ja die Nationalisierungsgesetz, man durfte kein Deutsch mehr sprechen. Und genau das macht es zu einer faszinierenden Reise zurück zu den schweren Anfängen mit den letzten Zeitzeugen. Und dann kamen die von der Stadt einmal im Jahr und machten Prüfung. Wir besuchen heute eine der vergessenen deutschen Kolonien hier in Südbrasilien, Terra Nova. Wie ist sie entstanden? Die Leute kamen aus ganz Deutschland, aus verschiedenen Städten in Deutschland. Die Bedingung auszuwandern war, dass die Person sich halt mit der Landwirtschaft auseinandersetzt. Heute ist die Landwirtschaft erfolgreich. Dennoch bleibt eine Frage offen. Du hast von einer gescheiterten Kolonie gesprochen. Warum sagst du das? Heute wird sehr spannend. Eigentlich kann ich immer schon im Vorhinein viel recherchieren, bevor ich eine Kolonie besuche. Aber im Fall von Terra Nova war das fast nicht möglich. Zum Glück konnten mir die wenigen Siedler, die noch hier leben, von den Schwierigkeiten wie auch ihren Hoffnungen erzählen. Heute treffen wir die ehemalige Dorflehrerin, die selbst 1938 hier in Terra Nova geboren wurde, sowie Alexandre, der zur vielleicht letzten noch deutsch sprechenden Generation gehört. Ja, ich freue mich wirklich sehr, dir das heute zu zeigen. Wir sind im Bundesstaat Paraná in der Gemeinde Castro. Terra Nova erreicht man von Castro auf einer holprigen Fahrt über eine Erdstraße. Anstatt GPS hat man uns dieses Foto hier geschickt. Vor fast 100 Jahren hat alles hier auf dieser Farm begonnen. Alexandre erzählt uns über die Anfänge. Die Leute kamen aus ganz Deutschland, aus verschiedenen Städten in Deutschland. Die haben sich zwischen 1933, 1936 sind die damals ausgewandert, aus verschiedenen Gründen. Aha, weil ich glaube, wirtschaftlich war es damals sehr schwierig, oder? Genau, zum Beispiel mein Opa, das waren 8 Geschwister, das waren alles junge Leute, die hatten alle eine Berufsausbildung, hatten aber keine Arbeit mehr auf einmal, weil die Arbeit war auf einmal weg. Ne? Anfang der 30er Jahre, diese große Wirtschaftskrise, die Leute hatten keine Arbeit, die haben sich halt, mussten halt schauen, was sie machen. Und so kam es dann, dass er, mein Opa, mit noch 2 Geschwistern, 2 Brüder, entschieden haben, auszuwandern. Ja, da die Kolonie leider schlecht dokumentiert ist, muss man sich auf lokale Quellen verlassen, wie durch diese Briefe, die gefunden wurden. Also meine Oma war ja noch in Deutschland und währenddessen hat er halt jede Woche einen Brief geschrieben, dass sie weiß, dass das Leben hier nicht einfach sein wird, aber er kann garantieren, dass sie sehr glücklich werden. Also die Bedingung auszuwandern war, dass die Person sich halt mit der Landwirtschaft auseinandersetzt. Genau, die Leute, die kamen hier an, die hatten natürlich die Verwaltung von der Kolonie. Das waren auch vom deutschen Staat Angestellte, die haben halt die Leute Anweisungen gegeben, was sie machen mussten, wann sie pflanzen mussten, mit Samen versorgt und Schulungen gemacht, was jetzt gepflanzt werden muss, weil die Leute kannten das nicht. Das waren alles Stadtleute, das waren keine Landwirte. Das war halt die große Herausforderung. Man merkt auch an der Kleidung, das waren halt alles Stadtleute. Stadtleute, aber sie sollten Landwirtschaft machen. Mein Opa zum Beispiel, das war Metzger. Der Bruder von meinem Opa war Ingenieur und der andere kleinere Bruder war Bäcker. Also es waren keine Landwirte. Aber hier mussten sie sich halt damit auseinandersetzen. Und wie war das Land hier, das Sie vorgefunden haben? Das war eine große Farm, also es gab keine Bäume, es kam kein Grünes, das war ein trockenes Land. Aha. Und natürlich ist die Herausforderung viel größer, aus dem trockenen Land ein fruchtbares Land zu machen. Das bedarf natürlich viele Jahre, um das Land halt fruchtbar zu machen. Der Anfang war nicht einfach. Ja, in diesem Buch des deutschen Autoren Wolfgang Ulrich, der ist in den 80er Jahren durch Paraná gereist und hat auch Terra Nova besucht. Und aus diesem Buch habe ich erfahren, dass Terra Nova erst Mitte der 70er Jahre Stromanschluss bekommen hat. Das heißt, die Siedlung war gut 40 Jahre ohne Strom. Wie sah so ein Zuhause eigentlich aus? Hier sehen wir gleich ein sogenanntes Kolonistenhaus, das die Siedler damals bei ihrer Ankunft 1933 bekamen. Wie begann ihr Leben in Brasilien? Und jede Familie hat ein
kleines Häuschen bekommen, sozusagen ein Rancho. Das war ein ganz kleines Häuschen, 6x4. Das waren nur 4 Wände und das wurde aber bei der Familie halt auf dem Land gestellt. Und das Häuschen ist zum Beispiel dieses Häuschen da. Jede Familie hat so ein Häuschen bekommen. So eine Hütte. So eine Hütte, ja genau, Hütte. Und das war halt der Anfang von der Kolonie. Wie sah es von innen aus? Das Haus, die Verwaltung von der Kolonie, die hat halt jeden Einwanderer ein Haus, eine kleine Hütte gemacht, 4 Meter pro 6 Meter, Wände aus Holz, Schindeln bedeckt, 2 Fenster und eine Tür. Wow. Fußboden gab's nicht. Fußboden gab es nicht. Genau, das ist jetzt da der Tisch, der jeder Siedler, jeder Einwanderer bekam halt diesen Tisch. Da steht dann auch noch ein bisschen Porzellan. Hier sieht man ein Foto von der Familie, die auf dem Stuhl hier sitzt. Ah ja. Sind die Deutschen. Man merkt auch an der Kleidung, das waren halt alles Stadtleute, weil im Wald zieht man natürlich keine Krawatte und schicke Kleider an. Stadtleute, aber sie sollten Landwirtschaft Genau. machen. Dann waren halt alle sehr religiös. Sie hatten entweder eine Bibel dabei oder halt religiöse Zeitschriften. Die waren alle auf Deutsch, ne? Hier der Kölner Dom. Wärmeflaschen, Oh, wow. die sie halt benutzt haben. Auch um Hüte zu transportieren, Ah ja. was man halt auf Feiern und Feste benutzt hat. Feierlichkeiten entwickelten sich früher ja oft rund um die Kirche. Doch bei der Religion waren nicht alle einer Meinung. Aber die Kolonie, die wurde getrennt übrigens in katholisch und evangelisch. Aha. Der katholische Priester ist dann gekommen 1934, Pater Ludwig Laufenberg, aber der evangelische Pastor ist nicht gekommen. Ah. Und die Lutheraner, die Evangelischen, die haben sich auch daran beteiligt. Zum Beispiel Weihnachten und Ostern wollten sie natürlich auch religiös feiern. Und dann haben sie sich halt hier integriert Ah, bei ja. den Katholiken. Selbst der Friedhof machte die religiösen Grenzen deutlich. Und wo war der Stacheldraht? Das Stacheldraht war weiter da hinten. Also die Evangelischen sind auf den anderen Teil beerdigt. Und es ist halt meistens noch in Deutsch geschrieben. Wie viele Siedler kamen da eigentlich an, weißt du das? Es waren ungefähr 160, 170 Familien, die gekommen sind. Zwischen 33 und 36. Weil wie gesagt, ab 37 konnte man nicht mehr auswandern. Das war dann schon schwieriger, weil da war schon der Krieg also die ganze Situation schon sehr kompliziert. Und es sind ungefähr 160 Familien gekommen, die aber nach dem Krieg in den 50er Jahren, weil in den 40er Jahren ab 38 kam ja die Nationalisierungsgesetz, man durfte kein Deutsch mehr sprechen. Und während des Krieges waren die Deutschen natürlich die Bösen, also der böse Deutsche. Man wollte nichts mehr mit den Deutschen zu tun haben. Die ganze Regierung von der Kolonie, die sind weg, die sind nach Deutschland. Und während des Krieges mussten die alle nach Deutschland zurück. Wir waren von der Regierung. Und die Leute, die hier geblieben sind, die waren dann sozusagen alleine. Es gab keine Verwaltung mehr, es gab keine Wirtschaft mehr, wo sie den Samen holen konnten, also auch Lebensmittel kaufen. Sie wurden halt alleine gelassen. Und sie hatten keine Landpapiere. Ah, kein Titel, oder wie Genau, man sagt. sie hatten keinen Titel. Das wurde dann alles nach dieser Depression in den 50er Jahren. Ab 50er Jahre wurde das dann alles geregelt. Wie war das, wenn du sagst, Deutsch war verboten? Das heißt, was ist dann passiert, wenn man auf der Straße Deutsch gesprochen hat? Man durfte nicht Deutsch. Wenn man erwischt wurde, bekam man eine Strafe und konnte sogar festgenommen werden. Es wurden Leute auch festgenommen. Aber man muss auch sagen, dass dadurch, dass wir halt weit weg von der Stadt sind, hier in der Kolonie war das kein Problem. Es heißt, denn es war einer da, ein Spion. Was natürlich, die wurden ja auch geschickt. Ein tragisches Schicksal, mit dem die Siedler zu kämpfen hatten. Trotz Ausbildung gab es für sie in Deutschland keine Zukunft mehr und sie setzten all ihre Hoffnung auf ein fremdes Land. Nach dem harten Aufbau der Siedlung wurden sie hier während des Krieges ohne Verwaltung zurückgelassen, sowie durch neue Gesetze unterdrückt. Doch in den 50er Jahren gab es neue Hoffnung. Und wo dann die Donna Gudula und die Donna Lisse Lehrerin wurden hier in Terranova, dann war sozusagen das Überleben der Kolonie gesichert.
Weil die Kinder hatten eine Schule, die Kinder hatten eine Lehrerin, die mit Kindern umgehen konnten und die 2 Sprachen sprach. Das ehemalige Klassenzimmer war auch zweites Zuhause von Donna Gudula. 4 Jahre nach Koloniegründung kam die ehemalige Dorflehrerin zur Welt. Heute ist sie 88 Jahre alt und erinnert sich gerne an früher. Das waren Deutsche und das waren Portugiesisch und es waren auch noch andere Sprachen da. Ne? Aber was soll man sagen, in der Schule gesprochen wurde, das was für alle angeht, und den Portugiesisch gesagt. Und was dann die Deutschen noch angeht, dann haben wir dann die Deutsche gesagt. Und zum Morgengebet hatten wir uns das so eingerichtet, dass wir Teil Gebet in Portugiesisch machen und einen Teil in Deutsch. Aber mit allen zusammen. Okay. Und dann haben die einen mal zugehört und die anderen mal zugehört. Und das ging ja auch. Ne? Genau. Wow. Und heutzutage, da sprechen die Kinder weniger Deutsch. Weil die Kinder sind nicht mehr so, dass das Deutsche richtig sprechen und lernen. Ne? Ja. War schon sehr schwierig, weil auch die Leute aus verschiedenen Orten kamen, aus Deutschland. Und jeder sprach seinen Dialekt. Ah ja. Und dann mussten sie natürlich sich einen und sagen, wir sprechen jetzt Hochdeutsch, damit jeder hier sich versteht. Okay. Weil man musste Entscheidungen treffen. Man musste entscheiden, wo jetzt die Kirche gebaut wird, wo jetzt die Kooperative gebaut wird, die Genossenschaft. Ja. Und viele Dinge, die geregelt werden mussten. Und damit auch jeder sich verständigen konnte, musste man halt das klassische Deutsch sprechen. Ah, auch innerhalb des Deutschen, ne? Musste man da Genau. irgendwo eine Einigung finden. Natürlich haben die Familien bis zu bestimmten Zeitpunkt das Dialekt beibehalten. Ja. Heutzutage ist es sehr schwierig, dass überhaupt noch jemand ein Dialekt spricht. Weil wir ja dennoch das Deutsch von 1930 hier gesprochen haben. Wer von deinen Geschwistern ist aus Deutschland gekommen? Gar keiner. Sind alle hier geboren? Wir sind alle hier geboren. Ah, okay. Alle 12. Okay. 2 sind gestorben als Kinder und dann die 10 sind groß geworden. Und wir sind jetzt heutzutage die 3. und die 4. Generation schon. Heutzutage sind es natürlich nicht mehr 3 Kühe, heutzutage sind 600, 700 Kühe. Wow. Es sind nicht mehr 20 Liter Milch, es sind 6000 Liter Milch. Ja. Und man pflanzt nicht mehr 1 Hektar Mais, sondern viel, viel größere Flächen. Also man überlebt hier von der Landwirtschaft auf einer modernen Art. Es wurde viel gearbeitet hier. Ja. Und das war schwere Arbeit auch. Jungen und Mädchen, alle mussten helfen. Ne? Da haben wir keinen Unterschied gehabt. Jeder hatte einen Tag, wo er helfen musste. Entweder Steine bringen oder Sand tragen oder Kalk oder alles, was hier benötigt wurde. Das wurde dann von den Leuten, von den Terranovanern, von den Einwanderern gebracht, damit die Kirche gebaut werden konnte. Gemeinschaftsarbeit. Genau, Gemeinschaftsarbeit. Dank Menschen wie Donna Gudula haben wir heute noch das Glück, Geschichten aus einer Zeit zu hören, die wir selbst nicht erlebt haben. So wie auch durch die Arbeit von Alexandre. Das ist ein Brief von meinem Opa. Oh wow, die du gefunden hast. Genau. 1934. Genau. Und in diesem Brief hat er immer sozusagen niedergeschrieben, was er so gemacht hat, was passierte, was sie zuerst gepflanzt haben, was wirklich gelungen ist, wo sie geerntet haben. Und er betont besonders auch immer, wie schwierig die Anfangszeit ist. Also sie hatten nichts. Hier sagt er zum Beispiel, er habe kein Hemd mehr. Es war alles zerrissen von der Arbeit halt im Wald und so weiter. Und er betont halt immer, dass sie weiß, dass das Leben hier nicht einfach sein wird, aber er kann garantieren, dass sie sehr glücklich werden, weil sie halt am Anfang sehr schwer arbeiten werden, aber danach haben sie etwas für sich. Also er wollte, dass sie nachkommt, aber er wollte ihr nicht zu viel versprechen. Genau, er war sehr ehrlich, sehr, sehr ehrlich. Du hast von einer gescheiterten Kolonie gesprochen. Warum sagst du das? Es ist leider so gewesen, ne, dass halt der Krieg kam und dass die ganze Verwaltung von der Kolonie, das waren alles Deutsche von der deutschen Regierung, die mussten halt alle abreisen, alle zurück nach Deutschland. Und die Kolonisten, die Deutschen, die hier waren, die wurden halt alleine gelassen. Die mussten gucken, wie sie alleine über die Berge kommen. Und es war halt nicht einfach. Es war schon eine harte Zeit. Die meisten sind auch weggegangen und man muss auch sagen, die hier geblieben sind und die heute auch große Wirtschaften haben, Milchwirtschaft, die pflanzen Mais, Soja,
Bohnen, Weizen. Ne? Das sind halt alles, die sozusagen dieses harte deutsche Fell hatten, um das halt einfach durchzumachen. Genau, weil du hast gesagt, nicht jeder, der gekommen ist, war Landwirt. Genau, Na? nicht jeder war Landwirt. Man musste es erlernen und man musste es auch mögen. Weil, wie gesagt, es war nicht einfach. Man musste lernen, wie man pflanzt, was man wann pflanzt. Und deswegen ist es auch so, heutzutage für uns, wenn du hier vor dieser Hütte stehst, heutzutage hat man schöne Häuser, viel Komfort. Und vor fast 100 Jahren, die Deutschen, die nach Brasilien kamen, die haben halt eine Hütte bekommen, kleine Hütte. Ne? Und für uns ist es halt wichtig, dass die neuen Generationen, besonders halt die Kinder, hierher kommen und sehen, hier gibt es etwas, was anders war. Ne? Und die Kolonie gibt es heute, weil damals die Leute die gegründet haben. Und das ist auch für uns dankbar, sowas zu ermöglichen durch eine kleine Sammlung, wie zum Beispiel hier das Museum. Ja. Dass man halt einfach den Kindern zeigt, schau, wir haben diese Wurzeln gehabt, das sind diese Deutschen, die hier damals gekommen sind, die haben noch Deutsch gesprochen. Abgesehen davon, dass zum Beispiel meine Generation sehr wahrscheinlich die letzte ist, die Deutsch spricht. Wie siehst du dann die Zukunft der Kolonie? Die Zukunft der Kolonie sehe ich besonders im Tourismusbranche. Also wir haben, denke ich, Potenzial, dass auch viele Familien davon profitieren. Aber dadurch, dass wir auch sehr abgelegen sind und keine gute Straße haben noch, müssen wir halt standhaft bleiben und stark bleiben in der Landwirtschaft. Und das ist auch etwas, das ihr gut macht hier, ne? Genau. Heutzutage sind viele Familien, die haben Auszeichnungen, weil sie so gute Milch liefern oder weil sie so gute Kühe haben oder weil sie so gute Weizensorten haben und so weiter und so fort. Du sagst Zukunft im Tourismus, was macht man da? Zum Beispiel, es sind viele Leute, die hierher kommen und sagen, ich möchte Terra Nova kennenlernen. Sie kommen und möchten die Kirche besichtigen, sie möchten unser Museum besichtigen, sie möchten unsere Kuchen und Torten probieren, unsere Waffeln, die gebacken werden, unsere deutschen Feste, die gefeiert werden. Das ist etwas, was sozusagen heutzutage immer beliebter wird. Ja, super. Und wir müssen das erkennen und wir müssen das auch entsprechend den Leuten etwas geben. Kommen andere Brasilianer auch zu euch? Genau. Ja? Also heutzutage sind es alles Brasilianer, wir sind ja auch Brasilianer. Und genau. Aber dennoch haben wir halt diesen Differential. Ne? Weil wir halt, weil wir noch etwas zu bieten haben, was deutsch ist. Wenn man dich fragt, wie fühlst du dich in deiner Identität, was sagst du dann? Wie fühlst du dich? Es ist immer schwierig. Meine Oma hat zum Beispiel immer von Deutschland gesprochen und sie hatte auch immer Heimweh. Und man denkt so, eigentlich sind wir nicht von hier, ne? Aber wir sind hier. Du bist die dritte Generation. Genau. Und ich war auch schon in Deutschland, aber meine Heimat ist hier. Und ohne weiteres. Das hat meine Oma damals in den Briefen geschrieben, dass er hier sein Zuhause hat und er möchte nicht mehr hier weg. Und ich sage das Gleiche. Willst du, dass mehr Menschen über Terra Nova erfahren? Gib diesem Video jetzt einen Daumen nach oben, damit YouTube es mehr Leuten vorschlägt, die von dieser vergessenen Kolonie erfahren können. Übrigens, wenn du einen Ort in Südamerika kennst, den ich besuchen soll, schreib's mir in die Kommentare. Mehr über mein Leben und Arbeit in Südamerika sowie alle ungeschnittenen Interviews mit meinen Gesprächspartnern gibt's in den Mitgliedervideos. Ich freue mich schon aufs nächste Mal. Wir sehen uns in Kürze. Bis dann. Danke für die Einladung und das tolle Team vor Ort. Dankeschön. Danke für die Zeit. Dankeschön. Dankeschön.